Also die Würmer, was heißt die Würmer? Also ein paar Würmer sind nicht so ganz glücklich. Also Barry ist nicht ganz glücklich mit seinem Leben und Tito ist auch nicht so ganz glücklich, obwohl Tito, und das bin ich, strebt eine Karriere im mittleren Management an. Das versucht er auch den ganzen Film über zu verwirklichen. Allerdings bringt Barry ihn ein bisschen eben auf die Disco-Musik. Barry hat die Musik für sich entdeckt, möchte eine Band gründen und ja, das geht ein bisschen schief und dann gibt es auch kleine Abenteuer, die sie bewältigen müssen, mit einem Angler zum Beispiel und vor allem aber müssen sie das Abenteuer Musik bewältigen. Und ja, das klappt Gott sei Dank und ich bin dann auch nicht mehr im mittleren Management. Also ich mochte bei dem Film wirklich sehr, sehr gerne erstmal, wie es aussah. Das hat mich sehr angesprochen. Außerdem war eine Discokugel zu sehen, also gleich auf dem Bild und im Trailer. Und das spricht mich natürlich auch sehr, sehr an, als alter Disco-Freund. Und ja, dann war es ganz schnell. Trailer geguckt auf YouTube und dann bekam ich schon den Film und dann war ich gewonnen fürs Projekt. Nee, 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 nee. Gar nicht. Ich bin Gott sei Dank schon als Jugendlicher im Theater gelandet und da bin ich dann auch geblieben. Also das stand nicht zur Debatte. Wäre wahrscheinlich, hätte doch nicht geklappt. Aber ich war mal Discokugel. Bei einer UNICEF-Gala, das kann man noch sehen. Vielleicht gibt es das auf YouTube, ich weiß nicht genau. Es war die erste UNICEF-Gala, die Comedy-Gala, die ich moderiert habe. Und da habe ich eine sehr schöne Nummer mit Thomas Hermanns gemacht, der ja gerade auch das schöne Buch geschrieben hat, Immer Disco. Mit dem habe ich eine Nummer gemacht und da war ich dann die Disco-Kugel, die ganz zum Schluss reingetanzt kam. Sich immer drehte und drehte und drehte. Was spielen? Ich sehe übrigens, wo ich mich an diese alberne Bassgeschichte, wo ich mich da gerade bei bemerke, also ich sehe dieses Jahr noch Level 42, der hat auch immer so albern den Bass gespielt. Follow your dream, Barry. Genau, und play that funky music, White Worm.